Nach Liebes aus mit Yassin ist Yeliz Kok schon wieder neu verliebt Hannover ist das Ex-Bachelor Baby Yeliz Kok, 30, Promi Big Brother, nach ihrem Flirt mit dem Reality-Star Yassin Mohamed, 32, Ex on the Beach, etwa wieder frisch verliebt So lässt sich zumindest ein Blick in ihre aktuelle Instagram-Story deuten, denn in einer Fragerunde erklärte die Mama einer kleinen Tochter jetzt, dass sie aktuell wieder dabei sei, jemanden kennenzulernen Da ist jemand, den ich mag, lautete ihr kurzes Statement Außerdem beantwortete sie die Nachfrage, wie es ihr aktuell so gehe, mit den Worten, sehr gut, sie freue sich nicht nur auf ihren anstehenden Urlaub, sondern auch auf das ganze Jahr Doch wer ist der Mann, der bei Yeliz aktuell offenbar für Glücksgefühle und vielleicht auch schon ein paar Schmetterlinge im Bauch sorgt? Dazu äußerte sich die 30-Jährige bislang zwar noch nicht Erfahrungsgemäß muss sich ihre Community aber nicht lange gedulden Denn auch ihren letzten Flirt mit Yassin Mohamed trug die Influencerin von Anfang an in die Öffentlichkeit und das, obwohl sowohl ihre Liebe zu dem Vater ihrer Tochter, Jimmy Blue Ochsenknecht, 32, als auch ihre On-Off-Beziehung zu Make-Love, Fake-Love-Gewinner Yannick Contales, 27, in unschönen Rosenkriegen endeten Auch für Yassin hatte Yeliz am Ende keine positiven Worte mehr übrig, manche Dinge ändern sich halt nie Aber das konnten die meisten sich ja schon denken, nur ich war wieder blind, erklärte Yeliz ihren Followern, nachdem Yassin länger nicht mehr in ihrer Instagram-Story aufgetaucht war Yeliz und Yassin gingen schnell wieder getrennte Wege Den genauen Grund für den Schlussstrich nannten beide zwar nicht Doch dafür erklärte Yeliz ihren Fans, dass sie von jetzt an nach einem Partner Ausschau halte, der respektvoller mit ihr umgehe Kein Mann, der mit fremden Frauen oder tagelang Party macht, sodass er dann nicht mehr zu erreichen ist Einfach einen Mann und kein großes Kind, deutete sie weiter an Ansonsten, der Winkel ist noch immer weiterangenehmig, mit 옳eren Ihrem Mann Und dann überhaupt steuern緣 kehreif fleißig, mit einer